und herzlich willkommen bei Easy Training mit Easy und mit Sky. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. In diesem Video geht es um Sniffle Dog. Doch bevor es losgeht, jetzt noch ganz schnell den Abo-Knopf und die Glocke drücken und dann verpasst ihr auch keine weiteren Videos mehr. Sniffle Dog wurde ursprünglich zur Ausbildung von Schimmelspürhunden und Allergienwarnhunden eingesetzt und es wird unter anderem im medizinischen Bereich, bei der Polizeiarbeit und im Lebensmittelbereich eingesetzt. Aber auch ihr könnt Sniffle Dog für die Freizeit, aber auch als sportliche Aktivität nutzen. Sniffle Dog ist richtig super, wenn es beispielsweise draußen total kalt ist, nass, regnerisch und ihr möchtet euren Hund artgerecht, geistig fördern und auslassen. Mit Sniffle Dog lernt euer Hund unter 6 verschiedenen Geruchsdosen einen bestimmten Geruch zu finden und euch diese Dose anzuzeigen, wo dieser spezifische Geruch drin ist. Sniffle Dog könnt ihr mit allen Hunden jeglichen Alters, ob jung oder alt, anwenden. Sniffle Dog ist auch für Hundebesitzer mit Handicap durchführbar. Der Schwierigkeitsgrad ist für den Hund von leicht bis schwierig steigerbar. Sniffle Dog könnt ihr sowohl drinnen als auch draußen machen. Ihr könnt das auch sehr gut mitnehmen und wenn ihr mal verreist, dann zum Beispiel mal im Urlaub machen. Wenn ihr einen Sniffle Dog Profi bei euch zu Hause habt, dann könnt ihr auch an Wettbewerben teilnehmen. Die Prüfungsregeln und die Termine dazu findet ihr unter www.sniffledog.com. Doch jetzt lasst uns mal schauen, wenn wir ein Sniffle Dog Set bestellt haben, was ist denn dann alles dabei und welche Vorbereitungen müssen wir noch durchführen? Ich habe das Sniffle Dog Set im Internet gekauft. Und was haben wir denn dabei? Was sehr, sehr gut ist, wir haben eine ausführliche Anleitung mit Bildern ausgedruckt auf dem Blatt Papier. Dann haben wir 6 Dosen, das sind dann später die Geruchsdosen, wo dann der Geruch reingemacht werden kann, beziehungsweise manche Dosen bleiben ja am Anfang noch geruchslos. Wir benötigen zum Training einen Klicker. Ein Klicker liegt auch bereits dabei. Da könnt ihr entscheiden, entweder nehmt ihr diesen Klicker, der hat vermutlich einen anderen Ton, als wenn ihr selber einen Klicker habt. Ihr könnt natürlich dann auch euren eigenen benutzen, wenn ihr wisst, dass euer Hund auf diesen Klickerton etwas besser reagiert. Und dann haben wir natürlich noch unsere Halterungen. Das sind die Sniffle Dog Puzzleteile aus weichen, ungiftigen EVA. Das sind 6 Puzzleteile, die dann aneinander gelegt werden und jeweils in die Mitte kommt dann eure Sniffle Dog Box später hinein. Bevor ihr loslegt, müsst ihr allerdings noch Folgendes bedenken. Die Boxen, die haben keine Löcher. Der Hersteller begründet dies damit, dass diese Löcher individuell selber hergestellt werden sollten. Individuell heißt, ihr könnt selber entscheiden, wie groß das Geruchsloch später sein soll und wie viele Löcher pro Deckel reinkommen. Deshalb sind hier absichtlich einfach noch keine Löcher drin. Bevor ihr also loslegt, solltet ihr
mindestens erstmal in die erste Geruchsbox Löcher hineinmachen. Dies könnt ihr entweder mit einer Nadel tun, das ist eine Nähnadel, und Löcher reindrücken, oder ihr nehmt euch einen Akkuschrauber mit einem dünnen Bohrer und bohrt dann Löcher in die Deckel hinein. Also erst einmal ran an die Nadel, nehmt euch eine Dose und macht dann so, wie ihr euch das vorstellt, so viele und so große oder kleine Löcher, wie ihr möchtet. Euch allen wünsche ich viel Spaß und viel Erfolg mit Sniffle Dog und bis zum nächsten Mal.